Buongiorno, meine kleinen Macaronis, zu einem neuen Part von Vergewaltige Piesche mit dem Reifen von rechts. Acht. Sehr gut. Im letzten Part haben wir wieder einmal einen glorreichen Skill bewiesen, indem wir wieder null Stelle geholt haben. Das kann nicht jeder. Und nie wieder mit dem Mi fahren. Das haben wir auch gelernt. Juhu, der letzte Kooperling auf meiner Liste. Ich bin auch nie mit Kooper gefahren. Und was haben wir diesmal? Ein Crossbike? Okay, sieht komisch aus. Guck mal, das Crossbike mit roten Rädern. Alter. Gackig. Einfach nur lustig. Die Holzklotschen machen ganz schön was hin. Ich fahr den mal so, weil es so ein Schein aussieht. Das Crossbike? Nicht um die Holzklotschen. Ja. Oh, mal in dem Blatt, guck. Mit der geilsten Retro-Schrecke, die es jemals gab. Richtig. Nach dem Regenbogen-Boulevard von Super Mario Kart. Oh ja, der ist auch richtig geil. Der vermisse ich voll. Ich würde ja gerne ein bisschen darauf fahren, aber seitdem ich hier connecte, ne? Boah, der connecte schrecklich. Warum Nintendo? Wario! Oh Gott. Wie kann er darauf fahren, ey? Das ist so scheiße. Das sieht aus, als ob ich auf dem Einrad sitze, ey. Das ist doch voll cool. Ich finde das irgendwie geil. Zack, erster. Und das hat ein richtig geiles Handling. Oh, meins nicht. Ja, du hast ja auch eine Fettbacke. Nee, ich hätte einen Kakao. Irgendwie kriege ich die Kurve hier nie auf die Reihe. Alter, und die Räder sehen auch in der Antike, glaube ich, der zum Scheiße aus. Und was nützlich ist? Okay, damit fang ich schon zufrieden. Warum geht er auf dich? Autsch, Autsch. Wow, der liegt. Hin und her, Alter, das sieht so bescheuert aus. Der Fleck ist ja immer sowas von geil, der ist nur rechts. Ich sehe trotzdem alles. Toll, ich öffne grün ab und irgendeiner von hinten eine Bananen in den Weg geworfen. Cool. Mann. Yeah, yeah, yeah. Das macht voll Spaß, mit Koopa zu fahren auf dem Cross-Bike. Ich habe für Koopa ein passendes Bike gefunden. Solange er nicht wieder an die Kakao rumbringt. Nein, warum kriege ich wieder eine Münze, wenn hinter mir ein Rot ist? Okay, er hat irgendwie einen Anweis getroffen. Wow, nun tschüss, Mann. Wow. Das sah komisch aus. Alter, wie das hier gerade abgeht. Oh, es macht so ein Aune. Nicht wieder an die Kakao. Ich mag Kakao, aber nicht in Spielen. Alter, mit Morten steuern ist schon... Scheiße. Einfach nur scheiße. Mit wem? Mit Morten. Ach so. Juhu. Oh, ey. Komm. Halt dich mal, Fetty. Er fährt doch nur so gut, wie du ihn denkst. Ja, aber wenn er noch ein bisschen schneller wäre. Er ist ein Fetty, was erwartest du? Boah, du Luichi, du Wichser. Boah, Ivo Luichi. Jetzt hat er mich auf jeden Fall böse angeguckt. Dieser Arschkramp hat mich nämlich einfach hier runtergeschmissen. Unglaublich. In den Tod. Was, Joshi, was willst du denn tun, hier? Wollt er mich noch überholen, der Penner? Das musst du mal abspeichern und gucken, ob er an dieser Stelle böse geguckt hat. Okay. Was, Achter? Scheiße. Im Endeffekt hast du fünf Punkte. Oh Mann, ey. Wie schnell ich auf einmal die fünf Sterne habe, ne? Wahnsinn. Und die werden online nicht angezeigt. Das freut dich immer noch, ne? Ja, das freut mich wahnsinnig. Ich werde nicht mehr schlafen seit der Aufnahme. Sterne. Sterne. Jetzt habe ich Hunger auf ein schönes Eis-Sorbet. So ein Eis wäre jetzt echt geil. Ach, wie kann es hier wieder aussieht mit dem ganzen Licht und so weiter. Richtig schön. Richtig schön. Disco. Toad, du bist auf meinem Platz. Nimm das. Shit. Alter, wie ich hier her schleiche. Schleich. Alter, wollte mich ja noch mit Wuhmaren töten. Sorry, jetzt aber. Wie scheiße. Wie scheiße der wieder fällt, ey. Der Bock um Wuhm war früher mal besser zu schmeißen. Bei Double Dash war er gut. Bei Aller der Spiele auch. Bei Double Dash war er wichtig gut. Die, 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 die. Das ist schon schrecklich. Bam. Oh. Münze. Nein, blauer. Ha. Dann bin ich erster. Hehehe. Ehe und ich habe nicht so ein Böder wow Komma klar alter rosa goldene Fotze Komma klar Mann, ich hab nur eine Münze, Mann! Ich hab 10! Ich bin so langsam Du hast auch ein Fetty Lupa! Fetty, Fetty, mach bum bum Wow, ich hab meine Münzen so eben verdoppelt Ich hab zwei Weiß was cool ist, unter Wasser geht glaub ich der Skill wichse ganz schnell weg wenn ich das jetzt richtig gesehen hab Okay Kam jetzt so rüber Weil er weiß nicht so lange auf der Matschscheibe Toll! Ist euch kaum was von der Sternmucke gehört weil du in dem Moment durchs Ziel gefahren bist Tut mir leid, dass ich gut bin Mann, Mando Willst du so eine Beschwerde einreichen? Gibt's das Sterne-Sound-Beschwerdeamt? Ja sicher, gleich nehm den Tiki-Taka-Tucker-Land Kommt an der Banane vorbei Einfach alle überholen Gibt's Fahrer Gibt's Fahrer Gibt's Fahrer Gibt's Fahrer Mann, hört doch auf mit einem fucking Kugel Willis Mit der Kugel Willis Mit der Kugel Willis wurde gerade vernichtet Ich habe Wichse unter Wasser auf der Scheibe Komisch Ah, da kommt wieder einer angeschissen Ja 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 Kacke Da kommt ein Blauer Nein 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 Verdammt Jetzt haben wir die Räder da mal von unten gesehen Schön Wollen wir alles vom Spiel zeigen Ja Besonders die Räder Und den Ladebildschirm Ja Der Ladebildschirm ist sowas von interessant, das glaubt man einfach nicht Mhm Man muss ihn einfach gesehen haben Immer Und immer Und immer wieder IMMER WEDER Yeah Fick dich Taut Glaubst du das Orchester hier spielt uns auch was von Chefkoch vor? So lass uns mal richtig Liebe machen Meinst du ja noch sein Programmiert? Ja, cool Wenn man die Musik irgendwo wieder 50 Minuten lang laufen lässt Piranhas verpisst euch, ich weiß wie weit ihr jetzt schnacken könnt Oh ja So wie meine, die ich jetzt hier habe Hehehe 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 Man Hehehe Alter Komm mal Klai Hehehe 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 Man Man Yo, das hat super geklappt Ich bin zufrieden Nicht Nicht Verrein Du Arsch Willst du doch kein Item Warum haben wieder so viele Bitches? Hehehe Was ist nötig haben? Warum soll ich Bitches, werde ich hier von 2 überholt Was soll das? Freu dich doch Man kriegt mal schon gratis Muschi Steckerle Hehehe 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 Stern Power Yeah Oh Jetzt fällt natürlich der Dimmige Schwebeboost auf Beäh Voll durch die Note Und durch die Note Und durch die Note Mah Boah ey Boah Das Spiel ne Ja Manchmal regt mich das schon auf. Ja. Warum hast du einen Windschaden, du scheiß Stinkmeuchel? Verpiss dich! Wir werden abgehen, die Piranha-Finanzen. Du witzig! Was? Hast du das gesehen? Nein, was? Ludwig war vor mir, hatte einen Stern in der Hand. Ich habe ihn mit meinem Stern gerammt und dafür seinen Stern bekommen. Der ist dann aus seiner Hand auf mich draufgefallen, der Stern. Wie cool ist das denn, ey? Richtig geil. Dass das geht, wusste ich gar nicht, ey. Hammer! Voll geil, ey! Voll geil! Hammer geil! Ach, das war schön. Das ist ja wie in alten Mario Karts, wo du mit einem Pilz das Item klauen konntest. Ja. Das war auch geil. Das ist ja cool. Ja, Mann! Nächstes Rennen! Schon das letzte Rennen. Ja, leider. Und keiner von uns fährt mit Yoshi. Danach kommt ja noch ein Cup. Ja, aber jetzt wird das so gut passen. Ach so. Wir haben ja nochmal die Chance im Spiel Cup. Ja. Können eigentlich zwei denselben Fahrer nehmen? Ja. Uh. Ich meine ja. Das wird ja dann Yoshi-tastisch. Siehst du, hast gerade fast den Willi gemacht, Champion-Vishita. Wie auch immer er das macht bei seinem Gewicht auf dem kleinen Ratten. Oh, Yoshi, du! Der nimmt mir voll die Freude, ey. Aber es ist doch ein Lieblingscharakter. CHARAKTER! CHARAKTER, ja! Und nicht wenn er vom Computer gespielt wird. Eine Schande ist das. HLEAUH! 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 Selbst schuld, wenn er die beinahe nicht hinten ran hält, ey. JAUH! TITITITITITITITITITITITITITITITITITITITITITITITITITITITITITITITITITITITITITITITITITITITITITITITITITITITITITITITITITIT Und wenn es beim Wasserfall ein Secret gibt, kurz vor dem großen Yoshi-Eye ist rechts ein Wasserfall und da ist kein Zaun vor. Das ist sowas von auffällig, ey. Probier es doch mal aus. Ich würde es ja gerne machen, aber ich habe bis jetzt immer den ersten gemacht, ich würde das einmal durchziehen. Ja, dann ist verständlich, dass man das nicht will. Man könnte das ja ausprobieren, aber wenn er immer sofort hochgezogen wird, ey. Ja, der stimmt auch wieder. Das ist ja das Scheißige. Da ist der Kind schon besser geworden, was das Angeln angeht und wird trotzdem noch kritisiert. Das Dumme ist, weil das halt rechts von der Schrecke liegt, ist da auf jeden Fall so keine Abkürzung. Wenn das links wäre, würde ich vielleicht noch denken, dass da was wäre. Weil das hätte dann von der Kurvenlage her gepasst. Hier meinst du, ne? Ja. Hier rechts siehst du. Du musst wahrscheinlich, wie du mit runterfahren kannst. Ach so, okay. Oder mit so Leuten wie wir, die das denken, da einfach reinfahren. Hey, da könnte was sein. Fahr mit da rein. Und da ist da so ein Trollfest. Nein! Das wäre ja gemein. Vincent, yeah, ich freue mich. Oh, ich kriege einen Piz. Piz, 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 Piz. Schön. Das freut mich für dich. Yeah, Banane. Bananahana. Wie oft ich das schon gesagt habe, keine Ahnung. Oh, yes. Gut, dass ich mich jetzt im letzten Rennen in diese Kombi gewinnt habe. Das ist doch schön. Kannst du dich jetzt noch einmal nicht auftrumpfen. Okay. Yeah, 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 yeah! Beste Synchro ever. Das kann ich auch. Ergebnisse. Anzeigen. Ich zeige dich an, du Ergebnis. Nein. Immerhin. Ist das scheiß Ladebildschirm? Ja, ey. Man. Könnte man sein eigenes Let's Play raus machen. So viele Minuten frisst der Let's Play Ladebildschirm. Let's load. Ja, Alter. Die schönsten Ladebildschirm der Videospielgeschichte. Bei Sterne. Wahnsinn. Wenn man nicht dran denkt, dann kriegt man die, ne? Eigentlich habe ich gehofft, dass ich die kriege. Krass, okay. Es hat gekloppt. Herrlich. Geil. Mit dieser Euphorie in der Hose werden wir uns verabschieden. Erstmal den Schlüpper wechseln. Arribildschirm an den kleinen Macaronis. Und bis zum nächsten Part. Ciao, Leute. Tschödeloo. Tschödeloo.